Hallo zusammen, herzlich willkommen zurück zu unserer SCSS-Tutorial-Reihe. Heute wieder mit einem etwas abstrakteren Beispiel, aber trotzdem versuche ich so konkret wie möglich zu werden. Und zwar, wir wollen heute lernen, wie man richtig mit Listen arbeitet. Listen sind ein mächtiges Konzept. Zum Beispiel könnten wir hier eben sagen, Desktop, Tablet, Mobile ist eine Liste und ich iteriere dadurch mit einer For-Schleife oder mit einer Each-Schleife, je nachdem. Ich könnte hier diese Breite als Liste modellieren und so weiter und so fort. Dann könnte ich eben auch diese drei Zeilen hier quasi zu einer reduzieren. Und so habe ich mir jetzt mal auch ein Beispiel überlegt, und zwar zum Beispiel könnte man ein Farbschema als Liste darstellen. Also wir haben eine Variable, in der sind alle Farben drin, die wir verwenden wollen. Wir haben da drin eine Primärfarbe, wir haben eine Hintergrundfarbe und wir haben eine Akzentfarbe. Das reicht erstmal. Normalerweise hängen die recht eng miteinander zusammen und normalerweise hat man auch noch ein paar mehr Farben, aber das sei mal dahingestellt. Ich habe jetzt in meinem Farbschema genau drei Farben und ich nenne die jetzt einfach mal $Variable. Und sage, sie besteht aus Rot, Grün und Blau. Schön zusammenhängt, wie wir sehen können. Nein, natürlich nicht. Aber man kann sie deutlich unterscheiden. Das ist, glaube ich, mein Ziel hier gerade. Und ja, jetzt kann ich versuchen, hier meine Farbe zu wählen und zum Beispiel diesen Link hier in meiner richtigen Farbe einfärben. So, wie mache ich das? Hier sind drei Farben drin. Okay, probieren wir es einfach mal. Wir sagen $Variable dazu. So, und jetzt gucken wir uns einfach mal ganz kurz das CSS an. Problem ist, hier steht jetzt Color, Red, Green und Blue. Das ist nicht ganz das, was ich möchte. Ich möchte eigentlich auf eine Farbe mich beschränken, nicht alle drei Farben da haben. Sieht dann auch ein bisschen weird aus, wenn ich das hier mache, wird natürlich alles blau. Also wird der Link wird natürlich blau. Das ist jetzt nicht unbedingt das, was ich haben möchte. Vor allem möchte ich auch die Farbauswahl haben, ob ich jetzt rot oder grün vielleicht auch wählen möchte. Sonst bräuchte ich nicht hier alle drei Werte definieren. Also gibt es Funktionen in dem SASS-Standard, die euch dabei helfen, hier irgendwas mit diesen Dingern zu machen. Und die erste und wichtigste von all diesen Funktionen ist NTH. Das nte Element sozusagen, das, also zum Beispiel das erste Element, das zweite Element, das dritte Element, nur dass n halt eine variable Zahl ist und wir können n bestimmen. Allerdings nicht im Namen, also jetzt hier nicht anfangen 1th oder 2th oder 3th oder sowas zu schreiben. Das Ding heißt immer nth, das ist eine Funktion, die heißt immer gleich, aber sie nimmt zwei Parameter. Nämlich einmal natürlich die Liste, die wir, aus der wir das nte Element rausziehen wollen. Und dann natürlich noch, was eigentlich n ist. Und in unserem Fall ist n zum Beispiel, wenn wir den Link in der Primärfarbe haben wollen, 1. Also sagen wir, das nte Element aus meiner Liste ist 1. Hier wird auch schon richtig rot eingetragen, denn wir haben hier dann einen roten Link. Jetzt werden wahrscheinlich Programmierer von JavaScript, PHP oder sonstigen Programmiersprachen wie, keine Ahnung, Java oder Python oder sowas, werden entsetzt an die Decke springen. Wieso zur Hölle ist denn hier 1 auf Rot gelandet? Das müsste doch 0 sein. Wir fangen doch immer mit 0 an zu zählen. Nein, tun wir nicht. In SCSS wird nicht mit 0 angefangen zu zählen. Variablen, Listenindizes fangen mit 1 an. Also 0 darf niemals verwendet werden. Der erste Eintrag ist 1, der zweite Eintrag ist 2, der dritte Eintrag ist 3. So bleibt das auch. Und wenn ich jetzt hier 1 habe, dann ist es rot. Wenn ich 2 habe, lasst euch nicht von dem Ding hier vorne irritieren. Das ist, meine IDE kann halt auch nicht alles. Das ist dann logischerweise grün. Und der dritte Eintrag, den spare ich mir jetzt. Das wird dann logischerweise blau sein. Cool. Was passiert, wenn ich hier 4 eintrage? Dreimal dürft ihr raten, es gibt einen Fehler. Und das ist ganz klar, weil wir haben ja hier nur 3 Elemente in unserem in unserer Liste drin, weswegen das selbstverständlich zu einem Fehler wird, aber wir könnten doch einfach, vielleicht kommt mein Boss zu mir und sagt, Mensch, also für deine Seite, da brauchen wir definitiv noch ein paar mehr Elemente hier in unseren Farbschemas drin oder Schemata drin, pack doch mal bitte hier noch ein bisschen mehr rein. Und das machen wir jetzt auch, wir wollen unsere Liste erweitern durch ein weiteres Farbschema, Farbschema 2. Und das ist einfach mal FF0, 0FF und F0F. Ups, da fehlt der Hashtag. So, also einmal gelb, einmal Cyan und einmal Magenta. Und wir haben jetzt hier zwei Farbschemata, die wir aber irgendwie nicht kombinieren können. Und wir wollen das jetzt allerdings in eine Variable reinschreiben. Was machen wir da? Naja, es gibt auch dafür Funktionen. Es gibt die Funktion Join. Join besagt, ich kann hier zwei Listen zusammenfügen und habe danach eine,
Variable und Farbschema 2 will ich zusammenfügen in eine Liste. Problem ist, ich muss natürlich auch irgendwo drin speichern. Das heißt, das neue Farbschema Doppelpunkt. So, und jetzt habe ich hier das ganze Ding in meinem neuen Farbschema drin. Das hier liefert mir natürlich immer noch einen Error, weil Variable ist immer noch das Ding hier, was nur 3 Einträge hat. Aber ich kann jetzt auf das neue Farbschema zugreifen. Das neue Farbschema. Und der 4. Eintrag in meinem neuen Farbschema, naja, ihr könnt ja einfach mal gucken, was es ist. Es ist gelb. Warum ist es gelb? Ganz einfach. Wir fangen vorne an. Also das hier ist vorne sozusagen und das ist hinten. Also Variable ist vorne, das heißt der erste Eintrag rot, der zweite Eintrag grün, der dritte Eintrag blau. Und dann kommt das, was hinten steht. Also gelb, cyan, magenta. Und so ist es eigentlich relativ simpel. Es gibt aber natürlich noch mehr Möglichkeiten, wie ihr Listen verarbeiten könnt. Achtet nur immer darauf, dass ihr sie hier speichert. Sonst bekommt ihr einen relativ aussagslosen Fehler. Ich zeige ihn euch gerade mal ganz kurz. Und zwar, es wird eine geschweifte Klammer erwartet. Obwohl eigentlich vorne dran eine Variablenbezeichnung erwartet wurde. Also das ist absolut Bullshit, was die Fehlermeldung angeht. Ziemlich boosted, aber so fällt es natürlich komplett weg. Okay, jetzt, wie kann ich von mir aus einen einzelnen Wert setzen? Das geht auch, also ich kann quasi einen einzelnen Wert überarbeiten, verändern oder sowas. Das ist kein Problem und das kann ich zum Beispiel auch so machen. Ich überschreibe jetzt einfach hier ganz dreist nochmal das neue Farbschema. Und zwar möchte ich dann, dass der Ente-Eintrag verändert wird. S-Bindestrich oder Bodenstrich, geht beides. S-Bindestrich oder S-Bodenstrich ist quasi dasselbe. Aber normalerweise benutzt man für SCSS den Bindestrich. Und ich möchte natürlich jetzt hier von einer Liste einen Eintrag verändern. Und zwar von $ das neue Farbschema möchte ich den 4. Eintrag, also den, auf den wir hier gerade zugreifen, der ist hier ursprünglich gerade gelb, durch das Join ist der gelb geworden. Und ich möchte jetzt aber, dass da nicht gelb drin ist, sondern von mir aus nein, das erkennt man nicht. Nehmen wir das da. Schön kackbraun ist es. Okay, genau. Schauen wir uns das Ganze mal an und das sieht dann so aus. Wir haben, okay, es ist kackgrün geworden, aber wir sehen, wir haben den Wert an der Stelle 4 ersetzt. Die restliche Liste ist absolut nicht beansprucht worden. Das heißt, wir haben nur dieses, Achtung, auch in Farbschema 2 ist das Gelb immer noch drin. Also wir können uns das gerne mal angucken. $Farbschema 2, den ersten Wert, das ist ja auch theoretisch das Gelb. Schauen wir uns mal an. Ist immer noch das Gelb. Das ist alles nicht beansprucht worden. Auch von $das neue Farbschema, der 5., der 6., der 1., der 2. und der 3. Wert, die sind alle immer noch genau gleich. Wir haben nur den 4. Wert geupdatet sozusagen. Wir haben nur den 4. Wert ersetzt. Okay, jetzt gibt es natürlich noch mehr, was ich euch zeigen möchte. Es gibt ein paar Sachen, die man mit Listen machen kann. Die zeige ich euch einfach mal ganz kurz. Und zwar können wir $das neue Farbschema auch noch ergänzen durch einen weiteren Wert. Also wir können quasi einen neuen Wert hinten dran setzen. Und zwar mit Append. Das heißt, wir sagen Append, $das neue Farbschema, Komma. Und wir wollen jetzt wieder gelb benutzen, weil wir haben ja aus Versehen gelb hier rausgeschmissen, ne? Aus Versehen in Anführungsstrichen. Und wir wollen jetzt hier wieder gelb drin haben, also sagen wir hier wieder FF0. Und jetzt haben wir nicht nur 6 Werte drin, also hier sind ja offensichtlich 6 Werte drin gewesen. Hiernach sind die 6 Werte hier drin gewesen. Dann haben wir einen Wert überschrieben, sind immer noch 6 Werte. Jetzt haben wir 7 Werte, denn wir haben ja einen neuen drangebracht. Also gehen wir hier mal auf die 7 und schauen uns das Ganze an und wir sehen, gelb ist wieder in unserer Liste. Ist das nicht schön? Ja, ist es wunderbar und genau das ist so der Sinn davon. Und das sind auch eigentlich so die wichtigsten Listenfunktionen, die man so haben kann. Wie gesagt, benutzt noch die Vorschleifen und so weiter und so fort. Die habe ich euch aber schon gezeigt. Das ist nichts Neues für euch. Und ja, das war es eigentlich auch schon wieder von meiner Seite zu Listen erstmal vorerst. Zumindest fällt mir gerade nichts mehr ein. Wahrscheinlich werde ich noch irgendwas nachreichen oder sowas. Wenn ihr Fragen habt, natürlich jederzeit fragt mich. Das ist ganz klar. Und schaut auch auf dem Discord vorbei. Das sind ein Haufen kluge Köpfe, die wahrscheinlich mindestens genauso gut SCSS können wie ich oder wie ihr. Oder ja, auf jeden Fall, was von meiner Seite erstmal wieder. Wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.